Hast du schon mal von der Sonderabschreibung gehört? Oder möchtest du wissen, wie du als Selbstständiger mit Investitionen Steuern sparen kannst? Wenn ja, dann schau dieses Video bis zum Ende, denn ich zeige dir, wie das geht. Hi, mein Name ist Melcher von der Kontist Steuerberatung und wahrscheinlich weißt du dass wenn du selbstständig bist, du natürlich auch Investitionen tätigen kannst. Das heißt, du kannst größere Anschaffungen tätigen und die steuerlich geltend machen. Ich habe dazu mal ein Grundlagenvideo aufgenommen, wie das Ganze geht, also Anlagevermögen und Abschreibung und solche Sachen. Das Video verlinke ich dir hier oben rechts einmal. Das heißt, wenn du das ganze Thema zum ersten Mal hörst, dann schau dir als erstes dieses Video einmal an. Es gibt da aber Sonderausnahmen. Grundsätzlich ist es so, dass ich die Anschaffungskosten nicht sofort in dem Jahr der Anschaffung komplett steuerlich geltend machen kann. Wenn ich beispielsweise ein Auto kaufe und 30.000 € für dieses Auto ausgebe, dann verbrauche ich dieses Auto ja nicht im ersten Jahr, sondern ich werde dieses Auto auch über die nächsten Jahre verteilt nutzen und es wird mir quasi Einnahmen generieren über die Jahre. Und das ist auch der Grund, warum ich diese Anschaffungskosten über mehrere Jahre verteilen muss. Also bei einem Auto in der Regel 6 Jahre. Bei diesen 6 Jahren spricht man dann von der betriebsgewöhnlichen Nutzungsdauer. Und das ist je nach Anschaffung unterschiedlich lang. Und diese Jahreszahlen, die kannst du in den sogenannten AFA-Tabellen nachschauen. Und das Ganze kann durchaus zu einem Problem führen. Weil im Jahr der Anschaffung zahle ich vielleicht 30.000 € für mein Auto, kann aber steuerlich nur 5.000 € geltend machen, weil ich das Auto über 6 Jahre abschreiben muss. Und das ist ein bisschen ärgerlich, 30.000 € zu zahlen, aber nur 5.000 € steuerlich geltend zu machen. Genau für solche Fälle gibt es für kleine Selbstständige, also Solo-Selbstständige, kleine Unternehmen, eine Besonderheit, die sogenannte Sonderabschreibung. Du kannst nämlich bis zu 20% zusätzlich abschreiben und sie so steuerlich geltend machen. Das heißt, ich könnte bei einer 30.000 € Auto nochmal 6.000 € zusätzlich abschreiben und müsste dann über die betriebsgewöhnliche Nutzungsdauer nur noch den Rest abschreiben, also in dem Fall 24.000 €. Das ist natürlich steuerlich viel, viel attraktiver und sorgt dafür, dass ich auch im ersten Jahr deutlich mehr Steuern sparen kann. Das Ganze ergibt Sinn für dich, gerade in den Jahren, in denen du viel verdienst. Das heißt, in Jahren, in denen du viel verdienst, könntest du ein bisschen mehr abschreiben, in Jahren, in denen du weniger verdienst, einfach ein bisschen weniger. Das Ganze funktioniert nämlich deswegen, weil du diese 20% Sonderabschreibung auf bis zu 5 Jahre verteilen kannst und du selbst aussuchen kannst, in welchen Jahren wie viel von diesen 20% du eigentlich aufbrauchst. Das heißt, die kannst du in einem Jahr verwenden, du kannst es aber auch über die nächsten Jahre dir entscheiden, in welchem Jahr du wie viel von diesen 20% Sonderabschreibung verwendest und in welchem Jahr du wie viel Steuern damit sparen möchtest. Vielleicht fragst du dich jetzt, Mensch, 20% extra abschreiben, das ist steuerlich ziemlich interessant. Wann kannst du denn das machen? Und da gibt es 2 Dinge, die du beachten solltest. Einmal Voraussetzungen, die du erfüllen musst und einmal Voraussetzungen, die das Wirtschaftsgut, also deine Anschaffung erfüllen muss. Schauen wir uns erstmal an, welche Voraussetzungen du erfüllen musst, damit du die Sonderabschreibung für dich nutzen kannst. Du darfst im letzten Jahr nicht mehr als 200.000 € Gewinn gemacht haben. Das heißt, wenn du jetzt zum Beispiel Freiberufler bist und in dem Jahr 2021 eine Anschaffung hast, dann darfst du im Jahr 2020, im Jahr davor also, nicht mehr als 200.000 € Gewinn gemacht haben. Und dann spricht grundsätzlich erstmal nichts dagegen, dass du diese Sonderabschreibung für dich nutzt. Wenn du jetzt gerade gründest, fragst du dich vielleicht, ja, und wie ist das eigentlich mit mir? Ich habe ja gar kein Vorjahr. Ja, hast du nicht und deswegen hast du auch unter 200.000 € Gewinn gemacht. Und das ist die gute Nachricht, als Gründer bist du immer unter diesen 200.000 € und kannst deswegen die Sonderabschreibung immer nutzen. Die Voraussetzungen, die das Wirtschaftsgut, also deine Anschaffung erfüllen muss, sind eigentlich auch relativ einfach. Und zwar muss es natürlich eine Anschaffung für dein Betriebsvermögen sein, also eine Anschaffung für dein Unternehmen. Und die betriebliche Nutzung muss bei über 90% für dieses Wirtschaftsgut liegen. Du musst auch in der Lage sein, das nachzuweisen. Und da wird es manchmal ein bisschen schwierig, wie du diese betriebliche Nutzung nachweisen kannst. Bei einem Firmenwagen wäre das zum Beispiel im Rahmen eines Fahrtenbuches, wo du alle betrieblichen und privaten Fahrten aufzeichnest. Wie das genau geht, habe ich auch schon mal im Video erklärt, das verlinke ich dir einmal hier oben. Und wenn du da über 90% bist, dann kannst du die Sonderabschreibung in Anspruch nehmen. Bei einem Smartphone beispielsweise ist es manchmal ein bisschen schwieriger nachzuweisen, dass die betriebliche Nutzung tatsächlich über 90% ist. Relativ einfach wird es dann zum Beispiel, wenn du einfach ein zweites hast. Ein privates Smartphone und ein geschäftliches, dann ist es relativ einfach zu erklären, warum du das geschäftliche tatsächlich dann über 90% nutzt. Aber wenn du das Ganze nachweisen kannst und glaubhaft vermitteln kannst, dann spricht überhaupt nichts dagegen, die Sonderabschreibung für dich in Anspruch zu nehmen. Schauen wir uns doch einfach mal anhand eines Beispiels an, wie groß der steuerliche Vorteil für dich sein kann durch die Sonderabschreibung. Und nehmen wir das schon erwähnte Auto als Beispiel. Wenn ich mir jetzt zum Beispiel ein Auto kaufe für 30.000 € und ich nutze keine Sonderabschreibung, muss ich diese 30.000 € über 6 Jahre verteilen. Das heißt, ich kann pro Jahr 5.000 € als Betriebsausgabe berücksichtigen. Das heißt, im ersten Jahr 5.000 € steuermindernd geltend machen.
Wenn ich jetzt aber hingehe und ich erfülle alle Voraussetzungen und ich möchte eine Sonderabschreibung nutzen, dann kann ich von den 30.000 erstmal 20% Sonderabschreibung nehmen. Das heißt, da bin ich schon mal bei 6.000 € Abschreibung. Der Restbuchwert, also der Restwert des Autos, sind dann 30.000 minus 6.000 sind 24.000 € und ich müsste diese 24.000 € dann über 6 Jahre verteilen. Das sind 4.000 €. Das heißt, ich habe dann im ersten Jahr 6.000 € Sonderabschreibung und 4.000 € gewöhnliche Abschreibung, sind in Summe insgesamt 10.000 €, die ich steuerlich geltend machen kann. 10.000 € sind das Doppelte als 5.000 €, das heißt, ich kann 5.000 € durch die Sonderabschreibung mehr steuerlich geltend machen und so Steuern sparen. Ich hoffe, dieses Video hilft dir dabei, mit Anschaffungen und Investitionen ein wenig mehr Steuern zu sparen. Wenn du dir jetzt überlegst, würde ich ja gerne machen, aber mir wäre es lieber, wenn ein Steuerberater das für mich macht, dann sind wir vielleicht der richtige Steuerberater für dich. Schau dir gerne an, was wir dir anbieten können als Freiberufler oder Selbstständiger. Alle Informationen zu unserem Angebot findest du einmal hier verlinkt. Ansonsten solltest du auch unbedingt mal in unserer Community vorbeischauen. Alle Informationen zu der Community findest du in diesem Video. Oder schau dir unsere weiteren Steuerspartipps an, die findest du hier.